Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Louvene zu unserer lieben Frau von der wundertätigen Medaille. Siebenter Tag. Maria, Anwalt und Zuflucht. O wunderbare Jungfrau, erhabene Königin, Herrin ohne Makel, sei bitte mein Anwalt, meine Zuflucht, mein Ort auf dieser Erde, meine Festung, mein Schutz in Leben und Tod. Du bist meine Herzensfreude und mein Ruhm im Himmel. Bitte stimme mir bei in Prüfung und Versuchung und lass mich sicher zu Jesus gelangen, deinem göttlichen Sohn. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Frauen und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. O Maria, ohne Sünde empfangen. Bitte für uns, die wir unsere Zuflucht zu dir nehmen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Frauen und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. O Maria, ohne Sünde empfangen. Bitte für uns, die wir unsere Zuflucht zu dir nehmen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Frauen und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, und verflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. O Maria, ohne Sünde empfangen. Bitte für uns, die wir unsere Zuflucht zu dir nehmen. Amen. Heiligste, Amen. Heiligste Jungfrau, Ich glaube an deine heilige und unbefleckte Empfängnis und bekenne sie. Oh, reinste Jungfrau Maria, durch deine unbefleckte Empfängnis und ruhmvolle Auserwählung, Mutter Gottes zu sein, erlange mir bitte von deinem geliebten Sohn die wahre Demut, die reine Liebe, den treuen Gehorsam, die ganze unbeteilte Hingabe an Gott. Erbitte mir die Gnade in allen Lebenslagen, den Willen Gottes zu erkennen und auch zu erfüllen, denn nur so kann ich Gott ehren und seinen Namen preisen. Du aber, meine gütige Mutter, erbitte mir diese göttlichen Gnaden für Zeit und Ewigkeit. Amen. Gelobt sei Jesus Christus. In Ewigkeit. Amen. Maria mit dem Kinderlieb, uns allen deinen Segen gib. Amen. Amen.